Hallo, heute reparieren wir eine Mittelkonsole von einem Mercedes V107. Das ist der. Und der kriegt neuen Stoff hier. Also die komische Gummi hier, was ist Vinyl? Das ist Vinyl, heißt das genauso. Der muss mal, der Besitzer hat das schon alles abgemacht. Ich weiß nicht, ich glaube, der hatte das ein bisschen brutal gemacht, weil die Mittelkonsole hat mehrere Risse. Schaut ihr mal, wirklich sehr, sehr viel Brüche hier. Hier habe ich hier auch gesehen, das ist auch hier ab. Also das ist wirklich, naja. Also sag mal so, die Konsole hier, die Mittelkonsole ist in einem sehr, sehr schlechten Zustand, da muss man schon sagen. Und das versuchen wir hier auch, ja. Das ist eine Panzerband nur. Hier hat jemand mit Panzerband gemacht. Ich weiß nicht, ja, mit Panzerband. Naja, okay. Und sieht nicht gut aus, aber wir versuchen jetzt hier den wieder fit machen. Ich persönlich mag das. Also Attacke. Als erster Arbeitsschritt müssen wir alles reinigen, weil hier alles ist wirklich eine klebrige, frische Klebe. Schaut ihr, das alles glänzt und das alles müssen wir reinigen, mindestens oberflächlich. Und das muss auch glatt sein, weil sonst sieht danach einfach nicht schön aus, ne? Und dafür nutzen wir ein bisschen Chemie. Klebeentferner, jeder hat was anderes, also muss man nicht seine spezielle Zeug kaufen, Lösmittel und so weiter. Nur vorsichtig machen, nicht das macht ihr das einfach kaputt. Also reinigen, wenn die Oberfläche trocken ist, da einfach schleifen, am besten. Das, ja, bei mir sieht es so aus. Und das muss man, das wirklich klebt sich alles. Und das ist nicht gut. So kann man nicht reparieren. So kann man das nicht reparieren. Also ich reinige das, ich entferne die ganze alte Kleber. Und danach zeige ich dir, wie sieht das weiter aus.
Also das haben wir schon alles gereinigt, geschliffen, alles ist schön trocken und jetzt müssen wir das reparieren. Als nächstes bearbeiten wir hier die Front, also die komische hier Verringelung hier. Was haben wir hier gehabt? Hat jemand hier repariert mit einem Panzerband. Das geht nicht. Sieht scheiße aus, einfach zu sagen. Sowas kann man nicht lassen. Ich habe hier schon ein bisschen geschliffen, ein bisschen abgemacht. Da unten war hier, gibt es zwei Halterungen. Also das ist ein Stückchen Blech hier. Und hier sieht man schon das Blech. Mehr schleife ich nicht. Hier machen wir mit so eine Stückchen Blech da unten bis hier. Einfach so. Kleben wir das, schrauben wir nicht, weil da gibt es keine Platz für Schraube. Vielleicht doch eine hier ganz hinten und eine hier, mal sehen. Aber ich versuche das nur kleben. Mit einer was starkes Beispiel Karosserie-Dichtmasse. Der ist ziemlich stark und der klebt auf alle Oberfläche. Also noch ein bisschen hier, ich nehme die Schaum weg. Herstellen wir ein neues Stückchen Blech. Und mal sehen, wie sieht das weiter aus. Okay. Als nächster Schritt müssen wir messen, wie breit sollte das Teil sein. Ich habe hier original Mittelkonsole auf dem Bildschirm, muss ich alles nur messen, teilen und danach kann ich feststellen, wie lange sollte das Mittelkonsole sein, der kleine Teil hier sein.
Schau mal jetzt bitte, dass der Bogen hier ist nicht gleichmäßig. Hier ist ein bisschen mehr scharf, also hier Ecke passt, aber hier ist zu viel. Da muss man hier ein bisschen flacher machen. Und das machen wir hier. Langsam, nicht zu viel, fast gar keinen Druck. So sollte aussehen.
Also für heute, erste Arbeitsschritt haben wir gemacht. Das war die erste Teil unserer Mittelkonsole von die Mercedes V107. Und so sieht das aus. Das ist die Sache nur, hier kommt zwei Schrauben, zwei Löcher meine ich. Also ich weiß nicht genau in welcher Stelle, dafür brauche ich den Fahrzeug. Also da machen wir. Heute, das war die wichtig, das Teil zu befestigen, herstellen. Weil sowas gibt es nicht zu kaufen. Hier gibt es 1000 verschiedene Brüche, aber das mache ich schon morgen. Erstmal lassen wir das trocken und ehrlich zu sagen, ich bin mega zufrieden. Wenn das alles trocken, ich lasse das alles glätten und so weiter, schleifen und wird schön wie neu. Und das war's für heute. Danke, tschüss, bis zum nächsten Mal.